Jetzt will der Siech drei Burger, du Siech regst mich grad auf. Hey, ja. Könntest du ja auch anrufen. Ja, ich spiele hier gerade so ein Spiel, Grill on Wheels. Das ist aber die Testphase hier, die endet schon gleich. Wegen dem habe ich gedacht, ich nehme mal schnell ein Video auf. Ja, aber ich bin ja hure klein. Müsli. Ah. Start Day. Ich schnurre hure geil. Ja, also. Merci. Oh, excuse. Oh. Ja. Aha. Verrecken. Wo bin ich jetzt da? Im Truck oder was? Deep Fryer. Oh, das wäre geil. Ja, da ist ja kein Platz da hier. When you are ready to start, open your watch. Ah. Aha. Prep Time. Jetzt hat ich Zeit zum Vorbereiten. He? Ja, komm. Tu da mal ein paar Patties vorbereiten. Smashen den Scheiß. Oh, gerade Es ist halt einfach nicht mehr warm, aber jetzt. Mir eigentlich scheissegal. He? Kehren. Dann könnten wir gleich Käse schneiden. He? Oh! So. Wo ich das Messer her tue. Oh! Also. Patties. Ja! Yeah. Komm, Käsli, komm! Käse tun wir mal hier rein. So, jetzt haben wir ja zwei Burger, das längt ja nie her. Was haben wir da noch? Brötchen, Pilze. Ein Pilzli schneiden, hä? Er muss nicht hier sein. Chop, chop, chop. Tipptopp. Ein Pilzli da rein, da. Machen noch einen. Ja komm, machen noch zwei. So. Käse haben genug Pilze auch, nicht so. Fast in die Finger gehauen. Oh, komm, ja. Also. Voilà. So, ah. Oh, Lotto. Hallo zusammen, willkommen beim Ray Truck. Es gibt Burger, es gibt Mushroom Burger mit Käse, was ihr wollt. Hättest du gern? Käse, ja, also. Mhm. Ja, ich komme. Mhm. Was sind Verpackungen? Ah, hier. So, dann kommt hier ein Boden. Hä? Gell, ein Boden will schon. Gut, ja, Boden, Fleisch, Käse, Pilze. Ein oder zwei Pilze, gell? Ja, viel besser. Hä? Ja, auch keine Sauce, hä? Aber das macht nichts. Hier, das ist für dich. Eiskalt, keine Sauce, trocken wie eine Sau. Viel Spass! Oh. Habe ich etwas falsch gemacht? Was habe ich jetzt falsch gemacht? Das war nicht gut gewesen, hä? Salü! Du Wikinger! Ja, was, dreimal? Geht's eigentlich noch? Ja, so viel Zeit habe ich sicher nicht, hä? Also, ja, huere im Stress, hä? Also. Boden, Fleisch, Deckel einfach, gell? Mehr nicht. Hier, das ist mal für dich. Ja bitte, schon gut, mache ich doch gern. Jetzt will der Siech drei Burger, du Siech regst mich grad auf. Hey, ja. Könntest du ja auch anrufen. Also einen. Ja, muss ich noch Patties machen, warte schnell. Ja, es kann sich nur noch um Stunden handeln, gell? Ja, so viel Scheissdreck musst du dir sicher vorstellen. Kann ich ja mal nicht. So, hier ein Scheissmesser. Aber normale, gell, ohne Pilze. Ja, das kann ich jetzt nicht auch noch machen. Ah, hätte ich auch noch. Also. Ja. Kommt grad. Ja, schon reklamieren, oder was? Ja, die regst mich nicht auf. So, hier. Einer und zwei gibt drei. Ja. Nächstes Mal bitte vorher sagen, jetzt auch hure viel was du kaufen. Blöde Mohren. Oh, excuse. Hallo! Was hättest du gern? Oh, verreckt. Doppelburger. Ja, die Siechen. Ja, weißt, ich mache es ja gern, aber solche hure Spezialwünsche, das nervt mich dann. Also, so, mehr Käse, gell? Und dann noch eines ein Fleischli. Und grad. Ja, ein Fleisch ist jetzt halt einfach kalt und das andere warm, gell? Es gibt so lauwarme Burger, das ist nicht schlecht, oder? Cool, hä? Daumen hoch kann ich nicht. Nein. Mal Zeigefinger hoch. So, also. Ein Doppelburger mit Käse, hier du Siech. 12 Stutz. Das ist aber auch genug, hä? So, und du? Oh ja, wieso leuchtest du? Jesus Gott, binst! Eins, zwei, drei, vier. Ein vierfacher Burger. Sicher seid doch nicht ganz putzt, hä? Käse habe ich genug. Ja, aber nicht ganz normal, hä? Die kannst du auch nicht fressen, so hoch. Ist das blöd, oder was? Also, ein ist Käse. Ei. Dann zwei Käse. Dann drei Käse. Und dann noch einen, gell? Vier. Und Käse. Und dann noch Deckel. So. Boah, sieht geil aus, ey, Bro, Mann. Sieht verdammt gut aus. Hier. Viel Spass beim Fressen, hä? Da, ah, ja, sorry, ist zu. Ist zu. Ich tue dann nachher wieder auf.